Hey zusammen und willkommen zurück zu einer neuen Folge von Let's Play Minecraft Extreme Heights. Ich will erstmal hier raufgelaufen gerade, also gelaufen. Mühsam habe ich mich raufgestackt, weil ich so ein Armer bin. Ich sehe hier gerade den Spawner, gehe jetzt erstmal Creeper Spawner zerstören. Nö, danke. Oh, XP. So. Aber jetzt wollte ich hier raufgehen wieder. Ich habe immer noch ähnliche Musik wie vorher am Laufen, also eigentlich die gleiche. Weil ich, also wie in der letzten Aufnahme, weil ich gerade nacheinander aufgenommen habe. Schon wieder etwas mehr, was ich muss wegschiessen muss. Boah, ich kann mich nie entscheiden. Knochen habe ich unten genug. Mal gut, sollte ich ja vielleicht gleich nicht liegen da. Wenn es jetzt hier oben nichts hat, das wäre mal wieder typisch. Aber für was macht er so hohes Zeug, wenn er oben nichts her tut? Bin ich irgendwie zu blöd, um die Sachen zu finden, oder tut er einfach nichts her? Ich verstehe es echt nicht. Verstehe ich nicht. Mal auf einen anderen Berg hier gehen. Hopp. So. Schnell Bein gebrochen und gerade wieder weitergesäckelt. Ja, das kann man eben in Minecraft. Warum? Oh. Oh, ist das nicht der Höchstpunkt der ganzen Karte? Geil. Jetzt muss ich einfach aufpassen. Wenn ich ganz runtergehe, ist es ja eigentlich nicht einmal so schlimm. Das ist jetzt lustig eigentlich. Also, lustig. Ihr wisst auch, was ich meine. Also, weil da kann man die Sachen unten aufsammeln, aber wenn man hier runtergeht, das ist ärgerlich. Hier, Alter. Oh, es wird Nacht. Ah, zum Glück hat es ein Haus. Oh. Iron Golem. Lol. Mit dem lege ich mich dann gescheiter nicht an. Aber ich brauche jetzt einfach Unterschlupf. Ich hoffe, es ist nicht das Haus voll Spawner oder so. Base 8. House Party. Give it up for Squidward Love. Ja, wie viel wollen hier sind? Was läuft hier? Gerade mal alles mitnehmen, statt Sachen liegen. Oh, hure sinnvoll. Dort ist der Höchstpunkt, dort muss ich drauf. Ah, geil. So. Warum Delete? Warum Delete? Aha, so denn? Läuft's oder so? Weil ich das TMI habe aufgehört, hat's mir jetzt alles gelöscht, geil. Oh, Marsch. Also. Das kommt halt davon, wenn man da... Genau. Wenn man da cheatet. Die habe ich gerade hersetzen. Und welche, das kann ich verloren? Die da. So, was läuft? Aber echt da. Weg mit TMI. Da können wir ein schönes weiches Bett machen. Super soft Bed. Es ist sicher oben auf dem Haus. Um was wetten wir? Lol. Ich wollte fragen, welches das Haus ist. Und der hat's Bett nicht mitgenommen. Dann kommen die Wichser schon rein. Also der Wichser nicht auch Schimpfwort gemeint, einfach so. Wo ist mein Bett? Ah, hier. Geht. So. Boah. Hier. Stirb, du Wichser. Hier. There are monsters nearby. Mir egal, ich will jetzt pennen. Was? Vielleicht sollte ich das Bett mitnehmen. Warum greift der Eisengolem nicht mehr an? Oh, so geil. Schade, dass ein Creeper nicht angreift. What? Verdammt. Creeper sterben doch nach drei Schlägen. Schon sowieso, wenn man im Sprung. Lol, da bin ich jetzt nicht mitgekommen. Gib mir deine XP. Der hat nicht mehr so viel Essen. Da kommt der Creeper. Ja, eigentlich kann er gerne zu Hause. Warte. Merci für den Unterschlupf, Schnecksi, aber ich habe jetzt ein Haus in die Luft gesprengt. Der fliegt jetzt mal, würde ich sagen. Wart, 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 wart. Bam! Badam! Hä? Ach. Ich dachte, ich sehe, wenn er seine Gringung am Boden aufschlägt. Weil ich so ein gewalttätiger Mensch bin. Weil Gamer sind ja alles gewalttätige Menschen, ist ja normal. Ja. Das wisst ihr sicher alle. Oh. Das ist interessant. Gamer haben nie etwas mit Frauen zu tun. Duschen nie und sind alle gewalttätig. Alle. Betonung auf alle. Spawner da hier. Oh. Nein, danke. Ich mache mir lieber ein bisschen Platz hier. Oh. Your home bed was missing or obstructed. Wenigstens kann ich auch meine Sachen holen. Da kann ich da ein paar Sachen ablegen, bevor ich grad weitermache. Das war natürlich alles geplant gewesen. Okay, wenn wir alle gerne haben, nehmen wir es an. Nichts dagegen. Weil, was läuft hier gerade oder so? Oh, hure Deutsch, was läuft hier gerade oder so? Ja, jetzt plötzlich. Jetzt plötzlich bin ich nicht mehr ein Kollege. Sie sind so gekommen, ganz gemein, so. Wir sind jetzt nicht mehr deine Freunde. Ja. Ja, aber wie viel wollen noch da sein? So, jetzt ist sie nicht mehr böse. Okay. Ich geh mal zum Haus zurück, du mal ein bisschen Sachen deponieren. Dann geht's weiter mit der Riese. Warte, wo sieht man meinen Weg? Nie. Im Moment. Es nimmt mich wunder, ob es dort unten etwas Interessantes hat gehabt. Wahrscheinlich schon, sonst wäre es ja nicht der gewesen. Zu meinen geliebten Schäfli, die meine einzigen Kollegen sind. Ach, drei. Jö, so herzig. Christa Rigozzi würde sagen, sie sind der Herzige. Das brauche ich nicht. Also, brauche ich schon, aber ich meine, es ist besser, wenn ich sie lasse. Das ist auch so komisch angeschrieben wegen Too Many Items, weil er noch nicht so ausgereift ist. Da, dicke Platz mehr Kisten. Und ich habe kein Cobblestone, warum? Und ich habe kein Cobblestone, warum? Oh, ich gebe es auf mit Singen. Vielleicht sollte ich noch ein bisschen mehr essen. Was habe ich echt noch alles zu essen? Muschelsuppe. Suppe. Was noch zu essen, Alter. Und natürlich einer von beiden da lassen. Zwar eigentlich haben wir oben ein Pilzinsel. Aber es ist gleich gescheit, wenn wir mitnehmen. Wenn wir da lassen. Ich bin auch verwirrt. Hui! Hier, ne? Oh, zwei Creeper am Part. Die haben sich nicht mehr so gerne, jetzt haben sie eine Wand dazwischen gebaut. Jö, du bist so herzig. Hier habe ich mich aufgebaut. Bis ich gemerkt habe, dass ich hier eigentlich könnte Creeper säckeln. Haha, oh, ups. Bis ich gemerkt habe, dass ich könnte raufschwimmen. Tja, die Spinne kommt mir jetzt auch nachher. Und hier sollen wir mit Cobblestone tun. Ja, glaub mal, ich hab das Bett mitgenommen. Die habe ich mir dann rübergebaut. Ganz Lapis verschwendet, wo mir sonst eigentlich eh nichts bringt. Ich liebe Nintendo Musik. Nintendo, ich meine Nintendo natürlich. Nintendo wäre ja böse, wenn man das jetzt sagt. Ja. Boah, das regt so auf, wenn ein Block neben ihm ist, dann schwimmt man viel langsamer. Ist hier kein Wasser mehr oder bin ich drin? Ich glaub drin. So. Bin ich wieder da oben. Das war ja verdammt feil gewesen, der Dung. So. The journey goes on. Wenn the journey goes on. Aber nein, wir sind ja hier in der Schweiz und wir wollen nichts Ausländisches. Ja, nicht, das geht gar nicht klar, denn wir müssen sie alle ausschaffen. Das regt mich so auf. Sie alle wollen ausschaffen. Warum wollen sie alle ausschaffen? Das wäre die Schweiz ohne Ausländer, kann man das jemand sagen? Nicht. Säufli Elend. Das aber echt mal. Vielleicht hätte ich mir vorher so überlegen, wenn ich rüberkomme. Oh, dort hat es einen Spawner, das ist vielleicht nicht so. Vorteil. Hier, ab. Genug weiter. Ja, jetzt, wenn ich überbaue, kann ich ja schnurren. Aber Schweizer Politik. Irgendwie finde ich einfach, die Schweiz hat so einen guten Ruf. Oder gehabt eben. Warum müssen sie sich alles kaputt machen? Ich verstehe das nicht. Dann willst du irgendwie radikal alles verbieten und Ausländer ihre Religionen verbieten oder teilweise auch. Und dann wundert man sich, warum sie alle etwas gegen einen haben. Ich verstehe das nicht. Das regt mich echt auf. So Sachen. Schweizer Problem halt. So. Oh, keine Party mehr. Sicher, weil das Haus hat Luft gejagt. Weil ich so lieb war. Aus Dank, dass sie mich reingelassen sich. Soll ich es nochmal probieren? Ja, ich glaube, ich probiere es nochmal. Dann nehme ich da auch noch ein bisschen Glühstein mit. Ah nein, Leuchtstein eigentlich, nicht Glühstein. Albert Einstein sagt Glühstein, Alter. Nein, das ist auch so etwas. Dann, wenn man ging so ein Witz macht über etwas gegen Ausländer, dann wird dann alles immer grad so ernst genommen. Also. Ist hinter mir Creeper? Nein, danke. Ja, gang in die Luft. Ja. Ja, gut. Nicht so gut. Frage. Zeichen. Geht ja schon mal gut weiter. Jetzt spawnen hier alles voll Creeper. Ah ja, zu dem, was ich vorhin gesagt habe, eigentlich ist es ja gut, wenn man ernst nimmt, was die Leute sagen, aber auch nehmen sie es einfach zu ernst. Also nicht nur Ausländer, auch Schweizer, versteht mich nicht falsch jetzt. Ah, Diamanten. Aber ist sicher in einer Falle. Ah nein. Okay, merci. Das Diamantschwert könnte ich mir machen. Ist echt, wenn man in Nether geht, ist dort auch noch etwas speziell? Nimmt mich jetzt gerade Wunder. Jetzt komme ich sicher rauf und werde gerade von einem Creeper. Ha. Okay, doch nicht. Ey, lass meine Kollegin raus, sie haben mich reingelassen. Da. Was schlägst du meine Kollegen? Ich schlafe jetzt wieder bei Kollegen. Hit the ground too hard because too stupid to play games. Jetzt sind alle am Brennen, das fröhlich am Rumbrennen. Macht sicher Spaß, ein bisschen zu brennen. Hier, gib mir XP. Ja, der halt nicht. Glowstone kann ich ja den immer noch holen, wenn ich's brauche. Warum sind die nicht mehr 3 Schläge dort? Habe ich etwas verpasst? Ah ja, jetzt habe ich mal eine anständige Kommentarfrage. Hat mir jemand in den Kommentar geschrieben, ob ihr das auch schon hattet, wenn ihr wollt ein Feuerzeug kaufen, einfach weil ihr ein geiles Feuerzeug habt gesehen, das wollt kaufen, dann hat er gefragt, ob ihr 18 seid. Für ein Feuerzeug. Ich habe es schlussendlich bekommen durch Stürme, aber trotzdem hat er das auch schon gehabt. Ich habe mich so aufgeregt, das könnt ihr euch nicht vorstellen. Oh, Diamant. Okay, ich würde mal sagen, hier mache ich die Episode fertig und bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen.